أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache ging es um Hazrat Muaz bin Jabal. Hazrat Muaz, um ihn wird es auch heute gehen. Er war ein sehr gütiger Mensch, der viel ausgab und den Menschen auch gab. Und manchmal musste er auch Schulden auf sich nehmen. Einmal blieb er zu Hause versteckt sitzen, weil die Gläubiger ihn ermahnten. Sie gingen zum heiligen Propheten und sagten, dass Muaz uns unser Geld zurückgeben soll. Der heilige Prophet Muhammad ließ Muaz rufen. Als Hazrat Muaz kam und man erfuhr, dass seine Schuld größer ist als sein Vermögen, da sagte der heilige Prophet wer seinen Anteil nicht nehmen will, dem wird Allah vergeben. Und einige Menschen sagten, wir wollen nichts nehmen. Aber trotzdem gab es Menschen, die darauf bestanden, ihr Geld zurückzubekommen. Und der heilige Prophet ließ sein Vermögen verteilen, aber die Schuld war noch nicht beglichen, sondern jeder bekam einen Teil davon. Die Gläubiger wollten noch mehr haben und sagten, wir wollen auch den Rest haben. Und der heilige Prophet sagte, lasst ihn gehen, denn er hat noch nicht mehr und nehmt erstmal das. Als Hazrat Muaz nichts mehr hatte, schickte der heilige Prophet ihn nach Jemen und sagte, Allah wird deine Schuld begleichen, Allah wird dein Verlust wettmachen und so dass du deine Schuld begleichen kannst. Und der heilige Prophet sagte zu Hazrat Muaz auch, O Muaz, du hast viele Schulden. Wenn jemand ein Geschenk gibt, dann nimm es an. Ich erlaube es dir. Und sagte der heilige Prophet, ich erlaube dir, dass du Geschenke annehmen kannst. Hazrat Muaz bin Jabal überliefert, als der heilige Prophet ihn nach Jemen schickte, normalerweise ist es ja auch nicht verboten, Geschenke anzunehmen. Man kann Geschenke annehmen, weil auch die Liebe wächst, aber da dort er als Repräsentant ging des heiligen Propheten, deswegen war das eine Sondererlaubnis für ihn, weil es die besonderen Umstände waren. Und deswegen sagte der heilige Prophet, auch wenn du jetzt wegen deines Status Geschenke bekommst, kannst du diese annehmen, weil er viele Schulden hatte. Und diese Geschenke waren für Beit al-Mal gedacht, für den heiligen Propheten gedacht, aber er erlaubt es ihm, diese anzunehmen. Hazrat Muaz bin Jabal überliefert, als der heilige Prophet ihn nach Jemen schickte, ermahnte der heilige Prophet ihn, indem er zu ihm rausging. Hazrat Muaz saß auf seinem Reittier und der heilige Prophet lief zu Fuß neben ihm her.
Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fertig war mit dem, was er sagen wollte, sagte er: O Muaz, es kann sein, dass wir uns nächstes Jahr nicht mehr treffen können. Und es ist auch möglich, dass du mich, meine Moschee besuchst oder mein Grab besuchst. Hazrat Muaz war aufgrund der Trennung, des Gedankens der Trennung zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, fing an zu weinen, laut zu weinen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schaute zu Medina und sagte: von den Menschen sind diejenigen mir nahe, die gottesfürchtiger sind, egal wo sie sind und was sie tun, wo sie auch immer leben mögen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Hazrat Muaz sagte: Du wirst bald zu solchen Menschen gehen, die Menschen Volk der Schrift sind. Wenn du zu ihnen kommst, dann sollst du sie dazu einladen, dass sie bezeugen, dass es keinen Gott gibt außer Allah und Mohammed der Prophet Allahs ist. Wenn sie dir glauben, dann sage ihnen, dass Allah ihnen 5-mal am Tag das Gebet zur Pflicht gemacht hat. Wenn sie dies akzeptieren, dann sage ihnen weiter, dass Allah gesagt hat, dass ihr Sadqa zahlen sollt, die Reichen zahlen sollen und die Armen bekommen sollen. Wenn sie dies auch annehmen, dann Vorsicht, nimm nicht zu viel von ihnen, sondern nimm ein Mittelmaß und hüte dich vor dem Ruf desjenigen, dem Unrecht geschieht. Das heißt, tue niemandem Unrecht, weil er und Allah sehr nahe sind, einer, dem Unrecht geschieht und sein Gebet erhört wird. Hazrat Muaz bin Jabal wurde vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam als Qazi nach Jemen geschickt. Er lehrte ihnen den Glauben, den Koran, entschied zwischen ihnen. Die Hüter von Jemen, die Zakat sammelten, schickten diese zu Muaz bin Jabal. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte 5 Gefährten dafür ernannt: Khalid bin Said, Muhajir bin Umayya, Zaid bin Labid, Hazrat Muaz bin Jabal und Hazrat Musa Ashari. Sie hatten sich Jemen verteilt, die Herrschaft über Jemen. Hazrat Muaz bin Jabal überliefert, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mich nach Jemen schickte, sagte er: Nimm eine Kuh von 30 als Zakat und von 40 2 und nimm von jedem Erwachsenen 1 Dinar Muafira, also ein Stück Kleid. Muafir war ein Stamm, der Kleider nähte, und deswegen hat man diese Kleider auch so genannt. In Musnad Ahmad bin Hanbal steht dieses Hadith. Allama ibn Sa'd überliefert, dass der Muaz bin Jabal im Fuß eine Verletzung hatte. Er betete das Gebet vor in Jemen und streckte sein Bein aus aufgrund dieser Verletzung oder aufgrund dieses Schmerzes. Und auch die Menschen taten dies ihm nach, dass sie ihre Füße so streckten wie er. Als Hazrat Muaz mit dem Gebet fertig war, sagte er: Ihr habt gut gemacht, dass ihr das gemacht habt, was ich gemacht habe, aber in Zukunft sollt ihr das nicht tun, weil ich Schmerzen habe und deswegen mein Bein so hingelegt habe. Das heißt, ihr habt Gehorsam gezeigt und das ist lobenswert. Das ist sehr, sehr gut. So sollte der Gehorsam auch sein, dass man hinter dem Imam ihm auch folgt. Aber das ist das ist keine Regel, sondern eine Ausnahme, weil ich krank bin oder weil mein Fuß das nicht erlaubt, und das ist nicht die Sunna des heiligen Propheten. Ihr sollt dieser Sunna folgen. Hazrat Muaz machte Handel aus dem Geld von Jemen und konnte seine Schulden begleichen. Er ist der Erste, der mit dem Vermögen Allahs handelte und mit der Erlaubnis des heiligen Propheten auch Geschenke annehmen durfte, bis er so viel Ziegen hatte, dass er dann seine Schuld begleichen konnte.
Das war, um seine Schulden zu begleichen. Und der Handel, den machte er so weit, dass er vom Profit einige Schuld begleichen konnte. Es kann auch sein, dass er den Handel, den er tat, dass er dann seinen Lohn davon nahm, aufgrund dessen, was er tat, und die Erlaubnis hatte er vom heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, damit er seine Schuld begleichen konnte. Und das scheint auch richtig zu sein, dass er einfach seinen Lohn daraus nahm. Was es auch immer gewesen ist, das war mit der Erlaubnis des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam. Nach dem Tode des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, als Hazrat Muaz die Pilgerfahrt vollzog, traf er Hazrat Umar, der als Hüter über die Pilgerfahrt von Hazrat Abu Bakr gemacht wurde. Und sie trafen sich am Yawm Tarqiyya. Beide umarmten sich und waren traurig aufgrund des Todes des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, und fingen an, auf dem Boden zu reden. In Al-Diyab, einem Geschichtsbuch, steht, dass Hazrat Muaz war ein sehr gütiger Mensch. Er gab viel aus, und aufgrund dieser Großzügigkeit musste er Schulden auf sich nehmen. Er ging zum heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, und bat ihn, dass er die Gläubiger bitten soll, ihm zu vergeben, ihm die Schuld zu vergeben. Das sind jetzt verschiedene Überlieferungen, da wird das Gleiche überliefert, was auch vorher gesagt wurde. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte dies, aber sie wollten das nicht tun. Und dann steht in der Überlieferung, wenn jemandem die Schuld vergab, dann der Rang des heiligen Propheten war sehr hoch, deswegen vergaben einige Muaz die Schuld aufgrund der Bitte des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, aber es gab auch viele, die das nicht taten und sagten, nein, o Prophet Allahs, wir wollen unser Geld zurückhaben. Der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, verkaufte das Vermögen von Muaz und er hatte nichts mehr. Und als der Sieg von Mekka geschah, schickte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Muaz zu einem Teil von Jemen, wo er zum Amir ernannt wurde. Und hier wird es nochmal klar, dass er ein Amir war in Jemen. Und deswegen auch als Amir diese Geschenke, die er bekam, die eigentlich zum Baitul Mal gehören, die der Gemeinschaft gehören, durfte er annehmen. Er war der Erste, der Handel betrieb mit dem Geld Allahs. Er blieb dort, bis der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstarb. Und er war wieder schuldlos und war wohlhabend aufgrund des Handels und nahm seinen Lohn. Als er zurückkam, sagte Hazrat Umar zu Hazrat Abu Bakr, schickt Muaz und überlasst ihm, was er fürs Leben braucht, und den Rest sollt ihr nehmen, weil seine Schuld jetzt beglichen ist. Das, was er zum Leben braucht, der Mensch, das soll bei ihm bleiben. Aber dieses Wohlhabendsein, sagte Hazrat Umar, sollte nicht sein. Hazrat Umar wollte, dass er jetzt nicht reich wird aufgrund dessen und zurückgeben soll, das Geld. Aber Hazrat Abu Bakr, diese Sache ging zu Hazrat Abu Bakr. Er hatte eine besondere Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und konnte es nicht aushalten, dass ein Gebot des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, eine Erlaubnis des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam widersprochen werde. Und deswegen entschied Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn geschickt hatte und ich werde nichts von ihm zurücknehmen. Er hatte
ihm erlaubt, Handel zu betreiben und seinen Anteil zu nehmen. Ich werde von ihm nichts nehmen, außer das, was er selbst geben will. Er ist nämlich dem Gebot des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gefolgt und hat damit das Geld verdient. Wenn er selber etwas zurückgibt, dann ist es okay, aber ich werde nichts sagen. Hazrat Umar ging zu Hazrat Muaz und Hazrat Umar hatte auch seine Prinzipien. Er ging zu Hazrat Muaz und sagte dies zu Hazrat Muaz. Hazrat Muaz sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte mich geschickt, damit meine Schuld beglichen werde. Ich werde also nichts zurückgeben. Und es ist auch bewiesen aus den Überlieferungen, dass er auch als er wohlhabend war, dass er den Menschen gab. Er war ein sehr großzügiger Mensch und wir erfahren das aus den verschiedenen Überlieferungen, wie er dieses Geld verteilte. Dann ging Hazrat Muaz zu Hazrat Umar und sagte, okay, ich mache, was Sie sagen. Erst sagte er, nein, ich werde nichts geben, sagte er erst, aber dann ging er nochmal zurück zu Hazrat Umar nach einer gewissen Zeit und sagte, ich tue das, was Sie gesagt haben, denn ich habe einen Traum gesehen. Wahrscheinlich war das nach einiger Zeit, nach einigen Tagen. Er sagt, ich habe gesehen, dass ich ertrinke und Sie, Hazrat Umar, mich gerettet haben. Hazrat Muaz ging zu Hazrat Abu Bakr und erzählte ihm alles und schwor und sagte, ich werde nichts von Ihnen verstecken, was ich genommen habe. Hazrat Abu Bakr sagte, ich nehme nichts von Ihnen. Es ist okay, Sie haben alles mir gesagt, aber ich werde nichts von Ihnen zurücknehmen. Ich habe dir das alles geschenkt. Das ist ein Geschenk. Hazrat Umar sagte, das ist eine gute Lösung, weil Hazrat Umar auch dabei war, dass, weil Khalifa Waqt entschieden hat, dass das alles, was er bekam, dass er das selbst zurückzahlen möchte, aber Hazrat Abu Bakr sagt, nein, du behältst es, und Hazrat Umar wollte nicht verhindern, dass er das Geld bekommt, sondern er wollte, dass nach dem Tode des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam der Kalif der Zeit entscheidet, wie es passieren soll. Ob er davon ausgeben darf oder nicht geben darf, ob er es behalten darf. Als Abu Bakr entschied, also Umar war erst anderer Meinung, aber als Abu Bakr entschied, sagte er richtig und hatte nichts mehr zu sagen und sagte, dass wenn das die Entscheidung ist, ist es genau richtig und so machen wir das. Hier ist dann noch weiter erläutert worden, wie Allah ihn so lange, bis Muaz sein Bedürfnis erfüllt hatte und der heilige Prophet sallallahu auch verstorben war und er auch wohlhabend wurde, hat Allah Hazrat Muaz selbst darauf aufmerksam gemacht durch den Traum, dass du jetzt davon nichts mehr verwenden solltest und von deinem Vermögen, deinem eigenen Vermögen leben solltest. Du hast jetzt nicht die Möglichkeit als Amir diese Geschenke zu nehmen und deswegen blieb er auch nicht lange dort. Das ist in Kürze die Erklärung davon. Hazrat Muaz überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er ihn nach Jemen schickte, sagte er, wenn du etwas entscheiden musst, wie wirst du dann entscheiden? Und er antwortete, ich werde mit dem Buch Gottes entscheiden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn du nichts im Buch Gottes findest, dann sagte er gemäß der Praxis des Propheten Allahs. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wenn in der Praxis des Propheten Allahs du nichts dazu findest, was wirst du dann machen? Dann werde ich Ijtihad machen, sagte er. Das heißt, ich werde argumentieren und werde die Logik anwenden und werde nicht schwach werden. Und als Muaz sagt, als ich das sagte, legte der heilige Prophet seine Hand auf meine Brust und sagte, aller Preis gebührt Allah. Wer dem Botschafter des Propheten etwas sagen ließ, das mich erfreut hat. Hazrat Muaz überliefert,
dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er ihn nach Jemen schickte, sagte: Du sollst nicht den Luxus pflegen, denn Allahs Menschen pflegen nicht den Luxus. Hier wurde auch erklärt, dass diese Geschenke und Handel dafür da war, um seine Schuld zu begleichen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wusste, dass er den Armen hilft und dass er dafür das Geld ausgeben wird. Trotzdem sagte er: Das erlaube ich dir alles, nicht damit du in Luxus lebst, sondern damit deine Bedürfnisse erfüllt sind. Hazrat Muaz überliefert, als ich meinen Fuß in das Reittier in den Steigbügel legte, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, um nach Jemen zu gehen, sagte der heilige Prophet: Du sollst mit den Menschen gut umgehen. Denn die Muslime heute denn so, dass sie dies tun, wenn sie Sirat Nabi begehen und Milad Nabi begehen? Wie sind ihre moralischen Werte? Was ist denn der Sinn und Zweck von Milad Nabi? Dass man dem Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam folgt. Als Hazrat Muaz als Führer von Jemen geschickt wurde, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu ihm: Ich schicke den Besten von meinen Menschen zu euch. Ibn Abu Naji überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Muaz zu den Jemeniten schickte als Fürsten und den Jemeniten schrieb: Ich habe den Besten und Wissenden meiner Menschen als Amir zu euch geschickt. In einer Überlieferung heißt es, in einem Hadith, dass Hazrat Muaz radhiyallahu anhu überliefert. In Musnad Ahmad bin Hanbal steht dies, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mir 10 Dinge ans Herz legte. Das erste war: Du sollst niemanden bei Gott beigesellen, auch wenn du dafür getötet werden solltest oder verbrannt werden solltest. Zweitens sollst du nicht ungehorsam gegenüber deinen Eltern sein, auch wenn sie dir nichts geben und aus dem Haus vertreiben. Egal was passiert, auch wenn die dir nichts geben, sollst du ihnen gehorchen. Drittens, du sollst das Farsgebet nicht ablassen, denn wenn du das absichtlich tust, der entzieht sich dem Schutz Gottes. Dann sagte er: Du sollst nicht Alkohol trinken, denn das ist die Wurzel jeglichen Übels. Dann sagte er: Du sollst dich vor Sünde und Ungehorsam schützen, denn durch Sünde kommt der Zorn Allahs. Dann sagte er: Wenn du mit dem Feind kämpfst, dann sollst du nicht ängstlich davonlaufen, auch wenn die Menschen sterben sollten. Dann sagte der heilige Prophet: Wenn die Pest kommt und du mit ihnen bist, dann sollst du dort bleiben, wo du bist und nicht rausgehen. Das heißt, wenn eine Pandemie kommt und man befindet sich an dem Ort, wo die Pandemie ist, oder die Epidemie ist, dann sollst du dort bleiben, wo du bist und nicht rausgehen. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Du sollst für deine Familie ausgeben, gemäß deinem Vermögen, gemäß deiner Möglichkeit, und sie erziehen und ihnen alles geben, was du kannst. Du sollst sie erziehen. Manchmal musst du auch hart sein, manchmal musst du auf sie achten. Und du sollst ihnen die Gottesfurcht lehren. Das waren die 10 Dinge, die er ihm ans Herz legte. Hazrat Ibn Umar überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Hazrat Muaz sagte: O Muaz, ich ermahne dich wie ein Bruder, du sollst gottesfürchtig sein. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Ibn Umar überliefert dies: Du sollst Gottesfurcht an den Tag legen
Du sollst die Kranken um ihr Wohlergehen fragen, du sollst für die Armen ausgeben, du sollst mit den Armen, Bedürftigen und Mittellosen und Waisen sitzen, du sollst die Wahrheit sprechen, du sollst nicht fluchen mit jemandem und das ist das, wozu ich dich ermahne. Hazrat Umar sagte zu seinen Freunden einmal, wünscht euch etwas. Einer sagte, ich wünsche mir, dass mein Haus voller Gold ist und ich das für Gott ausgebe. Ein anderer sagte, dieses Haus soll mit Diamanten voll sein und ich werde es für Gott ausgeben. Das waren große Wünsche dieser Gefährten. Dann sagte Hazrat Umar, wünscht euch mehr. Und sie sagten, O Amir al-Mu'minin, wir wissen nicht, was wir uns noch wünschen sollen. Hazrat Umar sagte, ich wünsche mir, dass dieses Haus Abu Ubaidah bin Jarrah und Muaz bin Jabal und Salim Maula ibn Huzaifa und Huzaifa bin Jamal, dass dieses Haus mit solchen Menschen gefüllt sei. Das war der Wunsch von Hazrat Umar. Auch Muaz bin Jabal wurde also da genannt. Hazrat Muaz war in Jemen vom 9. bis zum 11. Jahr nach der Hijra, 2 Jahre. Einmal hat Hazrat Umar bin Khattab 400 Dinare in eine Tüte reingelegt und sagte zum Sklaven, schickt das zu Ubaidah bin al-Jarrah. Das war der Gefährte, um den es in der letzten Ansprache ging. Aber dieses Ereignis blieb unvollständig. Dann sagte er, bleib dann bei ihm kurz zu Hause und schau, was er mit diesem Geld macht. Der Sklave ging zu ihm mit dem Geld und sagte, Amir al-Mu'minin hat dies für Sie geschickt und geben Sie es aus, wofür Sie es ausgeben wollen, für Ihre Bedürfnisse. Er sagte, möge Gott mit ihm barmherzig sein. Er ließ eine Dienerin rufen und sagte, gib dieses Geld jenem, jenem, jenem und jedem, bis das Geld fertig war. In verschiedenen Häusern schickte es die Dienerin, arme Menschen. Der Sklave ging zurück zu Hazrat Umar und erzählte ihm alles. Hazrat Umar hatte auch genauso viele Dinar für Muaz vorbereitet, die er auch Abu Ubaidah geschickt hatte, in einer anderen Tüte, und sagte zum Sklaven, gib das Muaz und bleib dort eine gewisse Zeit und schau, was er damit macht. Der Diener ging mit der Tüte zu Hazrat Muaz und sagte, Amir al-Mu'minin hat ihnen dieses Geld geschickt und gesagt, sie können das für ihre Bedürfnisse benutzen. Hazrat Muaz sagte, möge Allah ihm gegenüber barmherzig sein. Er ließ seine Dienerin rufen und sagte, gib so viel Dinar dort und so viele dort und so viel dort und so viel dort. Dann kam die Frau von Muaz und sagte, bei Gott, wir sind auch Bedürftige. Wir haben nichts zu Hause. Das wird hier noch deutlicher, ob er etwas für sich ausgab oder nicht. Wir haben auch nichts zu Hause, sagte sie. Wir sind auch Bedürftige. Geben Sie uns auch etwas. Es waren 2 Dinare in der Tüte übrig. Den Rest hat er verteilt gehabt. Hazrat Muaz nahm die 2 Dinare und gab sie seiner Frau. Der Sklave, der Diener, ging zurück zu Hazrat Umar und erzählte ihm alles. Hazrat Umar war sehr glücklich darüber und sagte, sicherlich haben beide, Abu Ubaidah und Muaz, das sind beide Brüder, so wie sie ausgeben, sie sind sich sehr ähnlich darin. Shureh bin Ubaid und Rashid bin Saad überliefern, dass es Umar bin Khattab, als er nach Sarch ging, das ist eine Stadt, ein Dorf bei Tabuk, und dort wurde ihm gesagt, dass in Syrien eine Epidemie herrscht. Also Umar sagt, ich habe mitbekommen, dass eine Epidemie in Syrien herrscht, in Scham. Wenn ich versterben sollte
und Abu Ubaidah bin Jarrah am Leben sein sollte, dann mache ich ihn zu meinem Nachfolger. Und wenn Allah mich fragen wird, warum du ihn zum Fürsten, zum Anführer der Gemeinschaft des Propheten gemacht hast, dann werde ich sagen, ich habe den Propheten sagen hören, dass jeder Prophet einen Amin hat und mein Amin, also mein Treuhändiger, ist Abu Ubaidah bin Jarrah. Das wurde bereits auch überliefert. Den Menschen gefiel das nicht und sie sagten, die Quraysh, die Großen, was ist mit den großen Menschen von Quraysh? Und Hazrat Umar sagte, wenn mein Tod kommt und Abu Ubaidah bin Jarrah auch gestorben ist, dann sollst du Muaz bin Jabal zu eurem Kalifen machen. Und wenn mein Herr mich fragt, warum du ihn zu deinem Nachfolger gemacht hast, dann werde ich sagen, ich habe deinen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören, dass er der Erste unter den Gelehrten sein wird am Tage des jüngsten Gerichts. Das heißt, einen hohen Rang haben wird. Hazrat Muaz bin Jabal wurde von Hazrat Abu Ubaidah bin al-Jarrah zu einem Offizier auf einer Seite gemacht. Die Christen griffen so stark an, dass diese Flanke der Muslime zerbrach, der er vorstand. Und er sah dies und war sehr tapfer. Er stieg vom Pferd ab und sagte, ich bin jetzt zu Fuß und werde kämpfen. Wenn jemand dieses Pferd benutzen möchte, dann kann er dies tun. Sein Sohn war auch anwesend und er sagte, ich werde das machen, denn ich kann gut auf dem Pferd kämpfen. Und beide, Vater und Sohn, gingen in die Armee hinein, in die römische, und konnten wieder die Muslime stabilisieren. Und dieser Zustand der Furcht wurde wieder in Sieg verwandelt. Abu Idris Khulani überliefert, ich war in Damaskus in Syrien, in der Moschee, und sah einen jungen Menschen mit leuchtenden Zähnen. Und die Menschen stritten sich und gingen zu ihm und taten, was er sagte. Ich fragte, wer es ist, und mir wurde gesagt, dass dies Muaz bin Jabal ist. Am nächsten Tag ging ich mittags dorthin und er war bei mir, er war dort vor mir und er betete, und als er fertig war mit dem Gebet, ging ich vor ihm und machte Salam und sagte, ich schwöre bei Allah, ich liebe Gott für sie. Ich liebe sie für Gott. Und Muaz sagte, schwörst du bei Gott? Ich sagte, ja, ich schwöre bei Gott. Muaz sagte, sicher, schwörst du bei Gott? Und ich sagte, ich schwöre bei Gott. Dann nahm er mich am Tuch und sagte, sei glücklich, denn ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören, Allah hat gesagt, wenn ihr für mich einander liebt und miteinander sitzt, für mich einander trefft und für mich füreinander ausgibt, den liebe ich, sagt Allah. In einer Überlieferung heißt es, dass Muaz bin Jabal 2 Frauen hatte und er ging der Reihenfolge nach zu der einen und zu der anderen und trank auch kein Wasser bei der anderen, wenn er bei der ersten war. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass er 2 Frauen hatte und Gerechtigkeit so groß war, dass er auch nicht Wusu bei der anderen machte, wenn er bei der einen war. Beide starben an der Epidemie in Syrien und beide wurden in einem Grab begraben. Hazrat Muaz zog das los, wer zuerst begraben werden sollte. Das war seine Gerechtigkeit. Hazrat Muaz hatte 2 Frauen, in einer anderen Überlieferung heißt es, in Sirat Sahaba. Beide verstarben an der Pandemie, an der Pest. Und über einen Sohn wird überliefert, dass er Abdurrahman hieß. Und er verstarb, er war mit Muaz bei Yarmouk und er verstarb auch an der Pest. Als Abu Ubaidah aufgrund der Pest starb,
hatte Hazrat Umar Muaz zum Fürsten von Syrien gemacht. Amwas war dort ein Dorf, davon habe ich schon berichtet, bei Yarmala, 7 Meilen von Barmala, auf dem Weg nach Jerusalem. Und Hazrat Muaz verstarb auch an der Pest im gleichen Jahr. Qasir bin Murra überliefert, dass Hazrat Muaz in seiner Krankheit zu uns sagte: Ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören, das hatte ich vor euch versteckt, aber ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören, wer als letztes La ilaha illallah sagt, der wird das Paradies erhalten. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Muaz sagte: Ich wollte euch dies Hadith deswegen nicht erzählen, damit ihr nicht nur darauf vertraut und die anderen guten Taten weglasst. Als in Syrien die Pest herrschte und Hazrat Muaz bin Jabal auch an der Pest litt, wurde er ohnmächtig, und als er wieder zu sich kam, sagte er: O Allah, gib mir Sorgen, du weißt, dass ich dich liebe. Und dann war er wieder ohnmächtig. Als er wieder zu sich kam, sagte er genau das Gleiche. Als der Tod von Muaz bin Jabal nahte, sagte er: Ist schon der Morgen angebrochen? Es wurde gesagt: Nein, noch nicht. Als der Morgen angebrochen war, wurde ihm dies gesagt, und Muaz sagte: Ich suche Zuflucht bei jenem Morgen, der zur Hölle führt. Ich möchte sterben und ich möchte Willkommen sagen einem Geliebten, den ich treffen werde. O Allah, du weißt, dass ich dich fürchte, aber heute bin ich voller Hoffnung. Ich liebe nicht die Welt und das Leben, um dort Bäume zu pflanzen oder Gärten zu haben, sondern ich möchte Leid erfahren und mit den Menschen sein, die über dich berichten. In einer anderen Überlieferung heißt es: Als Muaz Tod nahte, fing er an zu weinen. Man fragte: Warum weinen Sie? Und Sie sind doch der Freund des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und er sagte: Ich weine nicht, weil ich sterbe und die Welt hinter mir lasse, sondern ich weine, weil 2 Parteien entstehen werden. Und ich weiß nicht, es gibt 2 Gruppen, einmal paradiesisch und einmal die Höllenbewohner, und ich fürchte Allah und ich weiß nicht, zu welchen ich gehören werde. In Musnad bin Ahmad bin Hanbal heißt es, dass Muaz sagte: Ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören, ihr werdet nach Syrien gehen und es wird besiegt werden durch euch, aber die Pest wird kommen, die den Menschen ergreifen wird. Und Allah wird sie den Märtyrertod sterben lassen dadurch und ihnen vergeben dadurch. O Allah, wenn du weißt, dass Muaz bin Jabal dieses Hadith vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehört hat, dann gewähre ihm Barmherzigkeit. Alle verstarben an der Epidemie, als auf dem Zeigefinger von Muaz die Anzeichen der Pest kamen, dieser Ausschlag, sagte er: Ich bin zufrieden in der Zufriedenheit Allahs. Und das heißt, dass in seiner Hand sich Wunden auftaten. Er sah seine Hand und küsste diese und sagte: Ich möchte nicht, dass ich die Welt bekomme. Hazrat Muaz bin Jabal verstarb im 18. Jahr nach der Hijra. Es gibt verschiedene Überlieferungen über sein Alter: 33, 34 oder 38 Jahre alt. Hazrat Muaz hatte 157 Überlieferungen. 2 Ahadith sind in Bukhari und Muslim gleichermaßen. Der nächste Gefährte, um den es gehen wird, ist Abdullah bin Amr. Hazrat Abdullah gehörte Khazraj und dort Abu Muslima an. Sein Vater war Amr bin Haram und die Mutter war Rubab bin Qais. Hazrat Abdullah bin Amr war 40 Jahre alt, als die Hijra stattfand. Er war der Vater von Abdullah bin Jabir. Abdullah bin Amr war der Schwager von Abdullah bin Jammu. Also Abdullah bin Amr
nahm an der Bet Akbar Sania teil und war einer der 12 Naqib, die Stammesführer des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, die er ernannt hatte. Es gibt verschiedene Überlieferungen, wo er starb. In der Schlacht von Uhud soll er gestorben sein, gemäß einer Überlieferung. Es wird überliefert, dass Ka'b bin Malik überliefert, dass wir den heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, in den letzten 3 Tagen der Pilgerfahrt, am 11. bis 13. Zulhijjah, in Aqba ihn treffen wollten. Aqba ist zwischen Mekka und Mina ein Ort, davon habe ich schon berichtet. Als wir nach der Pilgerfahrt dort ankamen und die Nacht kam, in der wir versprochen waren, kam auch Abdullah bin Amr, der einer unserer Fürsten war und ein ganz feiner Kerl war, feiner Mensch war. Wir nahmen ihn mit und wir hatten uns geschützt vor den Götzendienern und wir sagten, oh Abu Jabir, Sie sind einer unserer Fürsten. Und ein sehr feiner Mensch sind Sie. Seine Kunia war Abu Jabir, deswegen wurde er auch so genannt. Und es heißt, wir sagten zu ihm, O Abu Jabir, Sie sind einer unserer Fürsten und Sie sind ein feiner Mensch und wir wollen nicht, dass Sie in die Hölle kommen. Deswegen luden wir ihn zum Islam ein und gingen zum heiligen Propheten nach Aqba. Er nahm den Islam an und wurde zu einem Naqib, zu einem Stammesführer, durch den heiligen Propheten ernannt. Also Jabir sagt, wir gehören den Menschen der Aqba an, sagte er. Ibn Rena überliefert, dass Bara bin Marur auch zu den Menschen gehörte, die daran teilnahmen. Bei der Aqba Sania, da habe ich auch aus Sirat Khatam Nabiyyin bereits überliefert. Auch hier werde ich etwas dazu sagen. Während des Bets von Aqba Sania heißt es in Sirat Khatam Nabiyyin, über Abdullah bin Amr, in Zil-Hajjah, während des Monats Zil-Hajjah kamen viele Menschen von Aus und Khazraj nach Mekka, das sind Stämme aus Medina. Viele waren schon Muslime oder wollten den Islam annehmen und wollten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam treffen. Und man wollte sich insgeheim treffen. Und nach dem Hajj wurde ein Tag festgelegt. Um ungefähr Mitternacht versammelte man sich in dem Tal, wie im vergangenen Jahr auch, um den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu treffen, insgeheim. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass die Ansar nicht zusammenkommen sollen, sondern einzeln kommen sollen und nicht auf jemanden warten sollen. Als das Datum kam und ein Drittel der Nacht vorbei war, ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam alleine von zu Hause raus und nahm seinen Onkel auf dem Weg mit, der noch ein Götzendiener war, aber ihn liebte und ein Fürst von den Hashim war. Beide gingen in das Tal. Es war nicht viel Zeit vergangen, als auch Ansar einzeln kamen. 70 Personen von Aus und von Khazraj. Als allererstes fing Abbas an zu reden und sagte, O ihr Stämme von Khazraj, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist ein angesehener Mensch in seiner Familie und die Familie hat ihn beschützt, immerzu und für ihn gekämpft. Aber jetzt möchte Muhammad zu euch gehen. Wenn ihr das wollt,
dann müsst ihr ihn beschützen. Und wenn ihr dafür bereit seid, dann ist gut, sonst sollt ihr heute sagen, ob ihr das wünscht oder nicht. Denn es ist wichtig, dass man die Wahrheit sagt und ehrlich ist. Ein Busurg sagte aus dem Stamm Abbas, wir haben dir gehört, aber wir wollen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam selbst etwas sagt. Und die Verantwortung, die er uns geben will, uns nennt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam las einige Verse aus dem heiligen Koran und hielt eine kurze Rede und sagte und erzählte die Lehre des Islams. Und erklärte die Pflichten gegenüber Gott und den Menschen und sagte, ich möchte nur, dass ihr genauso wie eure Verwandten beschützt, wenn es darauf ankommt, dass ihr auch mich so beschützt. Und als er mit der Rede fertig war, sagte Bara bin Marur, gemäß der Praxis der Araber, nahm er die Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in seine Hand und sagte, O Prophet Allahs, ich schwöre bei dem Gott, der sie geschickt hat mit Wahrheit, wir werden sie beschützen wie unser eigenes Leben. Und einer sagte, wir werden dies tun, aber sagen Sie, wenn Sie den Sieg bekommen werden Sie uns dann verlassen? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fing an zu lachen und sagte, euer Blut ist mein Blut, eure Freunde sind meine Freunde, eure Feinde sind meine Feinde. Abbas bin Obada Ansari schaute zu seinen Freunden und sagte, o ihr Menschen, wisst ihr, was dieses Versprechen bedeutet? Das bedeutet, dass ihr jeden Menschen, ob schwarz oder weiß, bekämpfen müsst, der den heiligen Propheten, bekämpft. Und für jedes Opfer müsst ihr bereit sein. Die Menschen sagten, ja, wir wissen dies. Aber, o Prophet Allahs, was werden wir im Gegenzug erhalten? Der heilige Prophet sagte, ihr werdet das Paradies Gottes erhalten, das größte aller Geschenke. Alle sagten, wir wollen diesen Handel eingehen. O Prophet Allahs, geben Sie uns Ihre Hand. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab seine gesegnete Hand. Und diese 70 Gefährten machten den Treueeid auf seine Hand. Und dieses Bett wird Bet Akbasania genannt. Als das Bett vorbei war, dieses Treuegelübde, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Moses hatte 12 Stammesführer ernannt und auch ich, die ihn beschützt haben, und auch ich möchte dies tun. Das sind eure Beschützer und sie werden wie die 12 Jünger Jesu sein und sie werden auch verantwortlich für ihre Stämme sein. Ihr sollt Namen vorschlagen. Es wurden 12 Namen vorgeschlagen, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam akzeptierte, und jeder wurde als Aufseher seines Stammes ernannt und seine Aufgaben wurden ihm ernannt, und es gab auch 2 Aufseher für einen Stamm. Abdullah bin Amr war auch einer von ihnen. Auch er wurde zum Naqib ernannt. In einer Überlieferung heißt es, dass bei der Schlacht von Uhud, als Abdullah bin Ubay bin Sulul, der Anführer der Heuchler von Medina, rebellierte, sagte Abdullah bin Amr, wollte sie ermahnen, diese Menschen, und ihnen erklären. Abdullah sagt, dass mein Vater Abdullah bin Amr und mein Onkel verstarben bei der Schlacht von Uhud und meine Mutter. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass die Tante väterlicherseits beide Leichname nach Medina holte und ein Mensch im Namen des heiligen Propheten sagte, lasst eure Toten dort sterben, wo sie gestorben sind, und sie ritt wieder zurück und begrub sie dort. Hazrat Anas bin Malik überliefert, dass bei der Schlacht von Uhud unter den Medinensern die Nachricht verbreitet wurde, dass der heilige Prophet gestorben sei. Und die Menschen fingen an zu weinen in Medina. Eine Frau der Ansar ging nach Uhud und sah ihren Vater und Sohn, die Leichname ihres Vaters, ihres Sohnes und ihres Bruders
Der Überlieferer sagt, ich weiß nicht, wen sie als erstes sah, aber sie ging zum einen und sagte, wer ist das? Und die Leute sagten, das ist dein Vater, dein Bruder, dein Mann, dein Sohn. Sie sagte, was ist mit dem heiligen Propheten? Und die Menschen sagten, der heilige Prophet ist vor dir, bis sie zu ihm gelangte und ihn an dem Kleid hielt und sagte, O Prophet Allah, meine Eltern seien ihnen gewidmet. Wenn es ihnen gut geht, dann ist es mir egal, wer gestorben ist. Hazrat Khalifatul Masih Rabi hat vor seinem Khilafat, 2-3 Jahre vor seinem Khilafat, in einer Jalsa Salana Rede über die Biografie des heiligen Propheten hielt er regelmäßig Reden und dort zitierte er etwas über Abdullah bin Amr. Und Hazur sagte, das ist Abdullah bin Amrs Schwester, Amr bin Jamus Frau, wie den heiligen Propheten so sehr liebte wie ihre Verwandten. Der Mann verstarb, der Bruder verstarb, der Sohn verstarb in dem Krieg, viel in dem Krieg. Aber das Leben des heiligen Propheten war ihr viel wichtiger. Und das Aisha Siddiqa sagt, ich ging zum Kriegsfeld, als ich Amr bin Jamus Frau sah, wie sie nach Medina ging. Und ich fragte, was ist auf dem Feld geschehen? Sie sagte, Alhamdulillah, alles ist gut. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam geht es gut. Dann sah ich auf dem Kamel, dass dort etwas war. Ich fragte, was ist das? Sie sagte, das ist der Leichnam meines Ehemannes und meines Bruders Abdullah bin Amr und meines Sohnes Khalad. Und sie ging nach Medina. Aber das Kamel wollte nicht weiter. Und als es weiterging, wollte es nicht nach Medina gehen. Dann ließ die Frau dieses Kamel nach Uhud gehen. Und das, sagte der Khalif Masih Rabi, so geschah es dort, das war das Ereignis dort, dass diese Liebe zum heiligen Propheten herrschte. Und dort sagte der heilige Prophet zu den Gefährten, geht und sucht den Leichnam von Abdullah bin Jamu und von seinen Verwandten, weil sie sich liebten in dieser Welt. Das heißt, der heilige Prophet kümmerte sich auch um sie. In einer Überlieferung heißt es, als Abdullah bin Amr bei der Schlacht von Uhud beabsichtigte rauszugehen, ließ er seinen Sohn rufen und sagte, oh mein Sohn, ich sehe, dass ich einer der ersten Märtyrer sein werde. Und ich schwöre bei Allah, ich will dich dazu, du bist der, den ich am meisten liebe nach dem heiligen Propheten, begleiche meine Schuld. Und ich sage, dass du deine Schwestern gut behandeln sollst. Unser Jabir sagt, am nächsten Morgen war mein Vater der erste Märtyrer und die Feinde hatten seine Nase und seine Ohren verstümmelt. Also Jabir sagt, als der heilige Prophet die Märtyrer von Uhud begraben wollte, sagte er, ihr sollt ihnen Kaffen geben, das Tuch geben, ohne sie zu waschen. Ich bin der Zeuge über sie und es gibt keinen, der verwundet und gestorben ist, der am Tage des jüngsten Gerichts kommen wird und bluten wird und duften wird. Das sind also die geliebten Menschen Gottes. Ihr braucht sie nicht zu waschen. Ihr Kleid ist ihr Kafan, ihr Totentuch. Und Jabir sagt, meinem Vater wurde ein Tuch gegeben. Der heilige Prophet sagte, wer konnte am meisten den heiligen Koran? Als diese Märtyrer begraben wurden, fragte der heilige Prophet, wer konnte am meisten den heiligen Koran? Man zeigte zum einen und dann sagte der heilige Prophet, begrabe ihn als erstes. Und die Menschen sagten, dass Abdullah bin Amr der erste Märtyrer von Uhud war. Und sie sprachen auch darüber, dass der erste Märtyrer Abdullah bin Amr war. Sufyan bin Abdi Shams hatte ihn getötet. Der heilige Prophet
betete sein Janaza-Gebet und sagte, Abdullah bin Amr und Abdullah bin Jammu sollen in einem Grab begraben werden, denn sie waren treu zueinander und liebten sich. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, diese Menschen waren in der Welt zusammen, ihr sollt sie in einem Grab begraben. Abdullah bin Amr war von roter Farbe. Er hatte keine Haare auf dem Kopf oder auf dem Vorderkopf. Und Abdullah bin Jammu war ein langer Mensch, der andere war ein kleiner Mensch und man erkannte sie. Und sie wurden in einem Grab begraben. Und über den Rest werde ich in der nächsten Ansprache berichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله